So, grüß euch, da ist wieder Rucksacktaxi. Ich bin heute wieder mal am Parkplatz Lederstum. Da ist im Rodelportal eingetragen, dass am 18.12. die Bahn in einem super Zustand war. Ich glaube, das hat sich sauber geändert. Ich schaue jetzt einmal weiter rauf, damit ich das nächste Mal einschätzen kann, wenn es wieder schneit, ob schon ein bisschen mehr geht, als wir stellenweise rutschen und die andere Zeit auf dem Kies umeinander fahren. Ich werde heute eventuell weitergehen an Riesenberg, mal schauen. Los geht's! Am Parkplatz Lederstum haben, soweit ich weiß, 300 Autos Platz. Am oberen Ende, noch am kurzen Stück Teerstraße, gehen wir links. Das erste Stück gehen wir am Bach entlang. Das einzige Weiß, was mir heute auffällt, ist ein Stück Hauswand am Zellboden. Nur ein Blick durch die Baum ohne Bladel lässt ja ahnen, dass Winter sein kann. Da wird schon heller, wir kommen zur Marienkapelle. In der Winterstum werden sie auch nicht so oft so eine grüne Weihnacht gehabt haben. Den Wiesenhang rauf, dann linker Hand den Wald rein und auf schmalen Wegen weiter. Wir überqueren die Forststraße und bleiben auf dem Steig. Weiter Richtung Riesenberg Hochries. Und wieder rechts ein Steig rein. Da kann man normal mit Ski runterfahren.
Da sind wir schon fast oben. Kurz vor der Riesenhütte gehe ich rechts rauf ohne Weg. Ihr sollt jetzt euch die paar markanten Punkte merken, die im Video zum Sehen sind. Die ersten Schusternagel, eine kleine Enzianart, steht schon auf. Nachdem wir uns eher rechts gehalten haben, müssen wir in einem Bogen nach links, bis in etwa oberhalb der Riesenhütten. An der Stelle verschwinden wir kurz im Wald und halten uns schräg links rauf. Am Ende von der kleinen Baumgruppe geht's wieder rechts rauf in Endspurt. Wir sind schon auf dem Langzunger Gipfel. Das letzte Stück zum Riesenberg. Wer genau schaut, sieht die Dampffahne von Oho, dem Kernkraftwerk, das uns am nächsten ist. Das war der Riesenberg. Ich verabschiede mich wieder und sage danke fürs Zuschauen. Vergesst bitte nicht, den Kanal zu abonnieren und viel Spaß beim Nachwandern.